Applaus Schrien zu Schrien, hab ich doch gesagt. Hab's jetzt drei Tage lang aufgesagt, jetzt alles eben nicht mehr. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blüht. Hab ich das nicht gesagt? Nein, Elisa, du hast es nicht gesagt. Du hast es nicht gesagt. Nicht einmal hast du es gesagt. So, jetzt zu den Haars, die du innerhalb eines Wortes zu verschlucken pflegst. Oh Gott, jetzt wird's grauenhaft. Siehst du diese Flamme? Jedes Mal, wenn du ein Haar hörbar aussprichst, muss diese Flamme ein wenig flackern. Siehst du? So. Ich sehe, krähe, in der Nähe, rehe, sehe, ich eher nähe. Jetzt sprich mir nach. Ich sehe, krähen, in der Nähe, rehe, sehe, ich eher näher. Nein, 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 nein. Hast du denn überhaupt kein Gehör? Wir müssen doch mal von vorn anfangen. Vier, fünf, sechs Kieselsteine. So. Jetzt sollst du das hier ablesen und so tun, als hättest du keine Kieselsteine im Mund setzen. Vom schwarzen Moos verkrustet zäh stehen Blumentöpfe dicht an dicht. Der Rost zerfrisst Zaunnägel jäh, bis das Spalierobst zu Boden bricht. Bitte. Jedes Wort so klar wie eine Glocke. Ich kann es nicht, ich kann es nicht. Also wenn diese Kieselsteine für den Mustelis notwendig waren, dann sind sie auch notwendig für Elisa Doolittle. Mach weiter, Elisa. Ich verstehe kein Wort, nicht ein Wort. Vom schwarzen Moos verkrustet zäh stehen Blumentöpfe dicht an dicht. Der Rost zerfrisst Zaunnägel jäh. Was hast du? Warum machst du nicht weiter? Ich habe einen verfluckt. Das macht nichts, ich habe noch mehr. Elisa, du weißt worum es geht. Um die Majestät und die Herrlichkeit der Sprache, sie zu erobern. Das ist dein Wille, Elisa. Und du wirst sie erobern. Ja, also versuchen wir es doch mal. Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. Was war das? Es grünt so grün, wenn Spaniens Blüten blühen. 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 Und, wenn Spaniens Blüten Blüsen fressen, wenn Spaniens Blüten blühen. Spreak, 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 spreak. Spreak, spreak. Spreak.